Moin aus Bremen, Michael hier. Ihr solltet euch den 14. September 2023, 11 Uhr merken. Der 14. September ist der sogenannte bundesweite Warntag des Bundesministeriums für Bevölkerungsschutz und Katastrophenhilfe, kurz BBK. Wenn ihr ein iPhone habt und am 14.09. im Mobilfunknetz eingebucht seid, bekommt ihr eine Cell Broadcast Warnung. Diese Warnung ist inhaltlich natürlich nur ein Test. Technisch gesehen ist die Warnung aber der Kategorie 1 und das ist die höchste Warnstufe. Damit werden auch die Cell Broadcast Einstellungen eures iPhones ignoriert. Also egal, was ihr da eingestellt habt, ihr bekommt die Warnung auf jeden Fall. Also nicht wundern, wenn am 14. September euer iPhone rappelt.